Sponsoren des diesjährigen ESC. Weiter. Glaubt man dem Titel eines von Roger Cicero gesungenen ESC-Songs, dann regiert wer die Welt? Weiter. Welcher holländische Showmaster landete 1960 mit dem Titel Wat een Geluk auf dem vorletzten Platz? Weiter. Und da ist es auch schon vorbei. So, dann gehen wir die Sachen mal durch. Und das ist lustig, ne, dass jetzt auch noch Waterloo dabei war. Ich habe 1974, das war aber so nicht geplant, reiner Zufall. Also, wer